Gelsenkirchen Gelsenkirchen Aus der Schule Aus Libanon Ja Von der Arbeit Sri Lanka Aus Takatukaland Istanbul Türkei Ich will kein Deutsch wissen, Deutscher Schölinge Aus meiner Mutter Ich von meiner Mutter Aus meiner Mutter Aus Tattenscheid Deutschland Ich bin 1958 nach Gladbeck gekommen Von Versmold Das ist im Kreis Gütersloh da oben Da kam ich her und fing 1958 auf der Zeche an Da waren alles nur Deutsche Und in den 60er Jahre Da kamen die ersten Türken Da haben wir uns gewundert, dass die die Hose unsere Dusche anließen Da haben sie eingeseifert Da haben wir die Hose runtergerissen Das haben wir mit den Türken gemacht Naja und so weiter Und da kam immer mehr Immer mehr Da waren wir machtlos gegen Wir konnten ja am Anfang ja auch nicht Haben wir gesagt Was wollen die alle hier Naja Hat sich eingebürgert Eingelebt Man muss damit leben Sind auch Menschen wie wir Alles in Ordnung Und war das noch zu fragen? Naja Naja